Herzlich willkommen zu einer weiteren Folge hier aus Doktorchens Keller. Analoge Synthesizer klingen eindeutig besser. Oder? Diese Frage klären wir in diesem Video. Analoge Synthesizer klingen warm und digitale Synthesizer klingen kalt. So oder so ähnlich kann man das häufig hören oder lesen, aber die Frage ist, stimmt das tatsächlich und wenn ja, wo kommt das her? Dazu machen wir mal einen kleinen Ausflug in die Geschichte der Synthesizer. Die ersten Synthesizer waren analoge Synthesizer. Die waren diskret aufgebaut, das heißt, da war wirklich eine Leiterplatte drin und auf der Leiterplatte waren Kondensatoren und Widerstände und Röhren. Das war viele Jahre lang so, einfach weil es nichts anderes gab. Die ersten digitalen Synthesizer kamen erst in den 80er Jahren auf. Da war dann die Technik soweit. Und warum hat man das genutzt? Weil man damit andere Sachen machen konnte. Einer der ersten kommerziellen digitalen Synthesizer, wobei kommerziell so wirklich super erfolgreich war er nicht, der PPG Wave. Der kam Anfang der 80er und nutzte Wavetable-Synthese. Das ist eine Sache, die analog nicht geht. Das funktioniert dergestalt, dass man lauter kleine Wellenformschnipsel nimmt, in das Gerät reinlädt und die in sogenannten Tables, also in der Tabelle anordnet und dann werden die lustig neu zusammengewürfelt und hintereinander abgespielt. Und dabei werden die entweder überblendet, die einzelnen Wellenformen, oder wirklich hart geschnitten. Das klingt völlig anders als subtraktive Synthese und klingt relativ metallisch. So könnte man es vielleicht beschreiben. Ein anderer, wirklich sehr erfolgreicher Synthesizer in den 80ern auch, war der DX7. Der nutzt aber auch keine subtraktive Synthese, sondern der nutzt Frequenzmodulation. Ich habe dazu schon mal ein Video gemacht. Wen das interessiert, der kann da gern reingucken. Eine Sache bei FM-Synthese ist, dass die auch metallisch klingt. Und zwar auch, wenn ich das mit zwei analogen Oszillatoren mache. Im Gegensatz zu Wavetable kann ich nämlich FM auch analog machen. Können wir mal kurz reinhören. Klingt also auch deutlich anders als subtraktive Synthese. Sprich, die frühen digitalen Synthesizer waren völlig anders aufgebaut und hatten auch ein anderes klangliches Ziel als die üblichen subtraktiven, die man so kannte. Und ja, diese Klangerzeuger klangen relativ metallisch. Das ist vielleicht das, was man auch mit kalt umschreiben kann. Das liegt aber an der Klangerzeugung und jetzt nicht am digitalen per se. Neben der Tatsache, dass man auch neue Klanggestaltungsmöglichkeiten hatte, kam man dann sukzessive auch auf den Trichter, quasi analoge Klänge mit digitalen Synthesizern zu emulieren. All dieweil digitale Synthesizer kleiner sind, leichter sind, stimmstabiler sind und sich kostengünstiger in größeren Stückzahlen herstellen lassen. Diese frühen Formen der digitalen Synthesizer, die versucht haben, analog zu klingen, hatten tatsächlich gewisse klangliche Unzulänglichkeiten, aber die Welt ist nicht in den 80ern stehen geblieben und die technische Entwicklung auch nicht. Sprich, diesen Vorwurf kann man den heutigen Geräten eher weniger machen. Was ist nun besser? Analog oder digital? Das kommt drauf an, nämlich darauf, was ich für ein Ziel habe, was ich für eine Ästhetik erreichen möchte oder auch was für einen Geschmack ich letzten Endes habe. Analoge Synthesizer haben nach wie vor ihre Berechtigung, denn die haben auch technische Unzulänglichkeiten, das macht aber wiederum deren Klang aus. Einer der größten Mankos bei analogen Synthesizern ist, dass sie nicht stimmstabil sind. Das heißt, die Oszillatoren werden sich immer bis zu einem gewissen Grad verstimmen. Wer mal einen originalen Minimoog Model D gespielt hat,
kennt das, den muss man gefühlt alle halbe Stunde nachstimmen, weil er sich einfach in sich verstimmt. Digitale Synthesizer sind stimmstabil, beispielsweise, können sehr analog klingen, zumindest die heutigen Modelle. Letzten Endes ist es auch völlig egal, meiner Meinung nach. Kauft euch den Synthesizer, den ihr persönlich gut findet, der euch klanglich gefällt, der euch vom Bedienkonzept zusagt. Ob der dann analog oder digital ist, spielt meiner Meinung nach nicht wirklich eine Rolle. Das ist zumindest meine Meinung dazu. Wie seht ihr das? Schreibt es gerne unten in die Kommentare. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ich hoffe, wir sehen uns nächste Woche wieder. Ich bin aktuell an einem anderen Projekt dran, deswegen ist ja auch noch relativ viel gepatcht. Mal sehen, vielleicht lade ich diesbezüglich auch mal was Kleines hoch. Schauen wir mal. Bleibt mir nur, wie immer zu wünschen, gehabt euch wohl.